Bisschen Gummi zählt ja eigentlich nicht. Also seid ihr quasi in diesem Jahr das letzte Open Air für Karat. Oder? Kann man ruhig mal so sagen. Aber wisst ihr, das Gute ist, das bisschen Gummi kann auch helfen, denn wir spielen den nächsten Song gefahrenlos. Viel Spaß mit dem Gewitterregen! Von ihrem Liebesschrei ist nichts